Rhänische Che. Ja, ich bring's immer zusammen. Ich glaub, du lässt es einfach, oder? Servus Leit, was geht ab? Do is euer Sumo King un schön, dass ihr vorbeischaut zum neuen Video von mir. Es is ein richtig schöner Tag. Es is so schön warm und wir werden heut einen richtig geilen Ausflug machen. Und zwar werden wir in die Tschechische Republik fahren. Ihr seht es leider nicht, hinter mir is auch ein 690er Fahrer, der war auch schon öfter dabei. Und jetzt fahren wir noch auf einen Treffpunkt und treffen noch ein paar andere Leute. Da werden wir eine richtig schöne Gruppe sein. Ich glaub, dass wir fünf, sechs Leute oder so sein werden. Und schauen wir mal, was sich alles ergibt, Leute. Ich wünsche auf jeden Fall viel Spaß beim nachfolgenden Motovlog, Leute. Servus, pfiat euch, bis dann. So, jetzt machen wir mal einen schönen Ausflug auf den Stausee, da wo wir schon lange nicht mehr waren. Du warst erst, oder wie? Nein, letztes Jahr. Ja, letztes Jahr. Und da so letztes Jahr. Vielleicht 2018 war ich das erste Mal. Und letztes Jahr waren wir einmal dort. Da, wenn du aus der 90-Grad-Kurve rausfliegst, so sagst du Gute Nacht. Also Hupen geht noch. Wer hat denn da gehupt? Also wir haben einen Hupentest durchführen müssen. Ein Hupentest? Also was hast du? Was? Na, ich hab gehupt ja grad, weil ich wissen wollte, ob der noch geht. So. Miep, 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 miep. Beim Auto hab ich es nämlich 2 Jahre lang nicht mehr betätigt, das heißt, es ist nicht mehr gegangen. Bei mir ist der regelmäßig im Einsatz. Nein, man sagen, ich nehm die eigentlich wirklich nie her. Ja, ich schon. Mein Nachbar ist ein Kfzler und der hat gesagt, das ist, wenn du es nie hernutzt, also nie benutzt, dann musst du ungefähr 30 Mal draufdrücken und dann geht's vielleicht einmal wieder, dann geht's wieder nimmer. Nie hernutzt. Nie hernutzt. Nie hernutzt. Ich nutz meine Hupen auch nicht. Ich nutz die auch nie her. Ich nutz die auch nie her. Das Lustige war ja das, weil ich meine KTM gekriegt hab, hat sie ja 7000 Kilometer oben gehabt. Dann hab ich's zum Diemberg eingeschoben, dann hat's der gedrosselt, dann haben wir's zum TÜV geschoben und dann ist er durch den TÜV durchgegangen, weil die Hupen kaputt war. Alter, die Maschine hat 7000 Kilometer oben gehabt und die Hupen war hier, hab ich neue Hupen drauf bauen müssen. Ja, die Hupe ist TÜV-relevant. Ja, ich weiß schon, da hab ich keinen TÜV gekriegt. Bei 15.000 Kilometer ist der Vierzylinder erst eingefahren. Ja, natürlich. Boah, geiler Roller. Das ist einer meiner nächsten Gefährte. Alter, oh mein Gott, der rast. Wir haben letztes Mal einen 1000er BMW gesehen mit 60.000 Kilometern und man denkt, das schaffe ich auch. Ja, da sind ja die Maschinen erst eingefahren. Wenn's gut behandelt worden sind. Aber ich sag's euch, wie es ist, ich hab halt meine gepanzerte Unterhosen an. Und das ist sowas von geil, das Teil. Du sitzt so bequem und es zwängt dich zwar ein bisschen ein im Schritt, aber du sitzt auf der KTM viel bequemer. Also, hör mal, kein Mimi, Mimi, da, weil. Nein, ich weiß nicht. Das ist ein Biker. Das ist so bequem. Okay. Kleinen Moment, noch nicht fahren. Warum? Er fährt halt einfach. Sie muss nicht einstellen. Rucksack zumachen, oder was? Ah, nein, ich kann nicht einmal. Ja, das geht schon noch, das geht schon noch. Ja, da ist eh keiner, das ist ein Feiertag, da arbeiten sie nicht. Ha, Alter. Hä? So, das erste Mal mit der Maschine. Das erste Mal in der Tschechei mit dem Fahrzeug. Ja. Grüezi, fix mit meinem Ja, den Blinker aus. Da, den Twingo, nachher. Ja, müssen wir jetzt eh eigentlich nur geradeaus und dann beim ersten Kreisverkehr vorne müssen wir die dritte Ausfahrt nehmen, das weiß ich auch. Ja, wir müssen einfach irgendwo mal stehen bleiben, weil mein Navi kennt sich gerade nicht mehr aus. Nein, geradeaus, fahr einfach geradeaus. Da gibt irgendwann einmal einen Kreisverkehr und dann müssen wir die dritte Ausfahrt nehmen. Das weiß ich nämlich noch. Bleib einmal da stehen, bitte. Ja, warte, da vorne, da geht's rein. Aua, da haben stehen. Wir kennen uns nicht aus, wir sind Touristen auf der Durchreise. Ich bleib jetzt einfach da stehen. Ja, super, ich bin als Auto stehen. Ja, ja, schick. Hey, der lotst uns wieder zurück. Was soll denn jetzt der Kack da? Nein, fahren wir einfach geradeaus. Ach so, ja, da hat er eh Routen schon. Und der Staubsauger hat wieder eingeschaltet. Und mein Kühlwasser ist schon wieder übergegangen, jawohl. Ja, jetzt dann. Ist ja voll rein da, oder was? Ja, weil KTM hat gemeint, ich mach da ein richtig kleines Loch und man sieht nicht, wann's voll ist. Ja, und jetzt hab ich wieder ein bisschen zu viel reingeschüttet und jetzt ist es schon wieder ein bisschen übergegangen. Scheiße, ich kann doch nicht stehen. Ja, mei, was soll ich machen? Ist halt so. Ja, fahr. Ach so. Fahren wir? Das Bike wird warm. Ja, fahr zu. Ja, du. Ja, es hat sein Navigationsgerät drin, wie schnell dass man da fahren darf, oder? Also ich hab kein Navi und ich fahr 60. Das gibt's nicht. Ist nicht auch so, als in der Tschechien steht 90, oder? Ja. Ja. Oh, was ist denn das? Das wär mir jetzt besser irgendwas so. Ja, 90. Alter, wieso 90? Junge, 90, was ist Andere Länder, andere Sitten, Kollege. Ja, aber 90, was ist denn das für eine Begrenzung? Ja, mein Navi sagt immer noch 50. Also 90. Ich glaub, dein Navi ist defekt. Ich halt mich am GPS, Fahrer. Ja, ich bin das Arschloch, weil gekippt bin eigentlich. Ja, ich bin in der Mitte. Rechts ist gesperrt, gell? Ich fahr dann einfach voll schnell und dann sag ich, ich hab es nicht gewusst. Radler! Radler, tschechische Radler oder was? Nein, das sind bestimmt Deutsche. Die sind Deutsche, die fahren auf der Bundesstraße. Ja, oh, das sind Deutsche. Huch. Ui. Huch, hab ich die. Ui. Oh, servus. Also dein Kupplung ist noch ganz, oder? Ja, ja, Alter, ich krieg schon wieder Flashbacks. Was ist denn da jetzt los? Eine Wandergruppe 1 oder was? Ja, die haben ja keinen Feiertag heute. Oh, Jesus. Ja, da haben wir gestanden. Ja, da sind wir gestanden. Ein rentnischer Tscheche. Renn, renn. Ich glaub, du lässt es einfach, oder? Was steht denn da auf den Schildern? Ich kann's nicht lesen, ich versteh die Zeichen nicht. Alter, was ist mit der Straße da? Dreck? Dreck? Ich weiß nicht. Ich hab die Karte eigentlich heute erst runtergeladen, also. Alter, was ist denn das für ein Druck, Alter? Ah ja, das ist die 90-Grad-Kurven. Ja, eine davon, ja. Ja, ui, oh. Au! Geil. Ja. Ja, das sind aber mehr wie 90 Grad. Ui, oh. Da, wenn's runterfällst. Ja. 50. Ja, was sind das für Pinguine da? Ja, das sind einfach schön Blädel. Irgendwie, das ist einfach, weiß ich nicht, das schaut billig aus. Sollen wir da irgendwo stehen bleiben, oder? Ja, wo ich halt ein bisschen Privatsphäre hab. Sachte eine da. Oh, ach, die sachte. Gottes Willen. Dem vertrau ich nicht, wenn der Fall. Und da ist los. Ja, da müssen wir langsam fahren. Ja, was meinst du, warum ist jetzt hier was gefahren? Von meiner Perspektive schaut es aus, als würden sie da voll durchballern. Aha. Nein, das schweißt so ein wenig. Oh, das ist aber wirklich Ja, das ist die, da wo ich fast mehr rausgeflogen war. Beim ersten Mal. Ja, da ist auch schon 40 da unten, ne? Ja, Gott sei Dank. Du warst jetzt fast umgeheben. Ja. Damals sind wir ohne Navi um. Und da haben wir nicht gewusst, dass so eine 90-Grad-Kurve kommt. Alle so, „Scheiße, scheiße.“ Ja gut, aber da waren wir mit, also, meinst du, da wo ich mit dabei war oder damals, damals? 2018. Ach so, okay. Da sind wir ohne Navi um, kein Internet gehabt. Ja, das war mir amüsant. Da ist mir das vorgekommen, wenn wir da 4 Stunden in der Tschechei umeinander gefahren wären. Also ich sag Niersko. Niersko? Ja. So, jetzt fahren wir mal ganz gemütlich da entlang. Der Merli ist auch noch da, passt. Jetzt gehen wir noch Kurven, passt. Servus. Also mein Navi sagt Ortsende. Ja, jetzt sind wir da. Jetzt sind wir da. Nein, wir müssen, glaub ich, schon ein bisschen weiter viere, weil der Staudamm ist ja weiter vorne. Ja. Junge, da, wenn du mit dem Auto rechts ankommst, da sitzt das Auto auf, schau mir das an. Ja. Das ist ja, Junge, das ist ja lebensgefährlich da. Und ich möchte auf jeden Fall wieder ein paar Fotos machen jetzt, gell? Ein bisschen chillen, hast du was zum Trinken dabei? Ja. Hast du deine Kamera dabei? Nein, ich glaub, da geht's links runter, oder? Nein. Oder war das da? Doch, das mein ich war's. Da war's. Aber Ja. Echt? Ich dreh um. Ja, da müssen wir runter. Ja, ich dreh um. Ja, da haben wir letztes Mal auch umgedreht.